Mein sportlicher Werdegang begann 2016, da habe ich nämlich meine ersten Schritte auf die Wettkampfbühne gewagt. Ja, und seitdem mich sukzessive von Wettkampf zu Wettkampf sowohl in Platzierungen als auch in Erfahrung gesteigert. Seit 2019 darf ich international starten. Das war auch so meine erste erfolgreiche Saison. Seitdem mache ich internationale Meisterschaften des IFBB mit. 2021 konnte ich dann in Prag und in Malta meine Elite Pro-Karte gewinnen und habe mich von dem Zeitpunkt an entschieden, bei den Profis zu starten. Bin extrem robust geworden, sowohl im Alltag als auch sportlich gesehen. Und gerade dafür bin ich sehr dankbar und das ist ein großer Teil dessen, was ich an diesem Sport so liebe. Der Tag vor einem Wettkampf sollte möglichst entspannt verlaufen. Manchmal ist es der Anreisetag. Manchmal reist man schon einen Tag früher an. Man ist gut vorbereitet. Im besten Fall hat seine Mahlzeiten dabei, die man mit seinem Trainer abstimmt. Manchmal ist es ein Ladetag, manchmal keiner, je nach Form und Verfassung. Also das muss man immer individuell sehen. Die Bikini-Klasse ist eine wahnsinnig interessante und wunderschöne Kategorie, die sich zudem jährlich und ständig im Niveau steigert. Je qualitativ hochwertiger eine Meisterschaft besetzt ist, desto mehr wird bewusst, dass Nuancen über Sieg und Niederlage entscheiden, weshalb dann die Platzierung irgendwann nur noch die Kirsche auf der Torte quasi ist. Die Entscheidung, nicht mehr an Amateurwettkämpfen teilzunehmen, fiel mir zu Beginn nicht ganz so einfach. Und mit dem Wechsel in die IFBB Elite Pro Kategorie musste ich zwangsläufig weg von dem Gedanken, dass ich immer ins Finale kommen muss, um mit mir zufrieden zu sein, sondern dass mein persönlicher Schritt nach vorn bzw. meine persönliche Entwicklung einer Platzierung übergeordnet sein muss, um langfristig dem Sport treu zu bleiben und zufrieden und zielstrebig bei der Sache zu bleiben. Außerdem ist an dem Tag vor dem Wettkampf das Pro-Meeting, man bekommt seine Startnummer, man trifft das erste Mal seine Konkurrentinnen, mit denen man dann auf der Bühne stehen wird. Fotos werden oft gemacht, man bekommt die Judges vorgestellt
Und außerdem machen wir dann immer noch die erste Farbschicht. Ja, und etwas ganz Besonderes ist auch, dass ich diesen gesamten Werdegang mit meinem Verlobten und bald Ehemann zusammengegangen bin. Und das ist auch der Grund, weshalb jede Erinnerung wahrscheinlich so extrem emotionsgeladen ist und ja, wir mit jedem Wettkampferlebnis noch enger zusammengewachsen sind, auch wenn wir uns manchmal in den Haaren haben. Also er ist immer mein Betreuer, ich sein Betreuer und er startet selbst in der Elite Pro Men's Physik Kategorie mittlerweile. Und ich bin ja extrem froh und stolz, was wir bis jetzt zusammen geschafft haben. Der Diamond Cup in Prag bedeutet mir extrem viel, weil ich hier 2021 meine Elite Pro Karte für mich sehr überraschend gewinnen konnte und das für mich selbstverständlich ein Riesenerfolg in meiner Wettkampfkarriere war. Der Wettkampftag selbst ist relativ wichtig, aber im Sinne dessen, dass man eigentlich viel zu tun hat, aber sich nicht so sehr eine Platte machen sollte. Deshalb ist es immer gut, eine Person dabei zu haben, die sich sehr gut auskennt und dich auch als Person gut kennt. Ich bin auch froh, den Robin zu haben, der da den Kopf zum Denken hat, darauf achtet, dass ich mich gut fühle, dass ich mein Programm abspulen kann, dass ich Zeit habe, meine Haare zu machen, mein Make-up zu machen. Das ist was ich ungern aus der Hand gebe. Ich bin jemand, der verlässt sich nicht so gern auf andere Personen und deshalb mache ich meistens mein Make-up und auch die Haare selbst, auch weil ich da ja, meinen Look am besten fühle und genau, und dann fährt man zur Halle und hat hoffentlich nicht so viel Verzögerung und muss nicht so lange warten und dann geht's auch schon los. Robins Unterstützung, besonders in den letzten Tagen, ist für mich absolut wertvoll. Er ist mein schärfster Kritiker neben meinem Coach. Er pusht mich, er holt mich auf den Boden der Tatsachen zurück und er macht einfach das ganze Event zu etwas ganz Besonderem. Und ja, ich bin froh, dass er das alles mit mir mitmacht. Germany, Teresa Österreich.
Prag war jetzt der zweite Wettkampf meiner Saison. Ich bin 4 Wochen vorher in Rumänien gestartet und konnte da den 5. Platz mit nach Hause nehmen. Das war für mich ein riesengroßer Erfolg und ein sehr guter Start in die Saison. Und ich dachte natürlich, das geht jetzt so weiter. Und ja, das hat dazu geführt, dass ich erstmal natürlich geknickt war, dass ich es nicht ins Finale geschafft habe. Im Nachhinein habe ich wieder Selbstanalyse betrieben und festgestellt, dass ich kleine Fehler im Posing gemacht habe, dass ich an dem Tag irgendwie nicht rüberbringen konnte, also meine Ausstrahlung ja nicht gewinnerwürdig war. Und das sind einfach so Kleinigkeiten, die auf dem Niveau sofort bestraft werden, und deshalb bin ich nicht ins Finale gekommen. Die anderen waren einfach an dem Tag besser und damit kann ich leben und werde mich zum nächsten Mal wieder verbessern. Die diesjährige Vorbereitung und Prep auf die Wettkämpfe war für mich die beste denn je, auch dank meines Vorbereiters. Wir haben herausgefunden, was für mich super funktioniert, und trotz Vollzeitjob war es echt entspannt und angenehm die meiste Zeit. Natürlich gibt es mal Tage, die anstrengend sind, aber am Ende des Tages ist das ein riesengroßes Learning, auf das ich die nächsten Jahre aufbauen kann und versuchen werde, mein Potenzial weiter auszuschöpfen. Am Ende des Tages bin ich einfach nur wahnsinnig dankbar, den Sport so auszuführen, wie ich es tue, dass ich die Möglichkeit habe, mich mit den Besten der Besten zu messen, dass ich die Leidenschaft mit meinem Partner teile. Ich bin dankbar für den Support von allen Seiten und die Erlebnisse, die ich mitnehmen kann. Also das gibt mir wahnsinnig viel, und ich will das auf jeden Fall noch so lange machen, wie es mir so viel Freude bereitet.